Май шподзл, шподзл. Май шподзл, шподзл. Май шподзл, шподзл, wie hedi dis wissen soin, dass irgendwas nit gestimmt hat. Mei Spodzl, Spodzl, hab di nit gelassen woin. Jetzt bist du so weit fort, hey, zeig doch, was hab ich denn falsch gemacht? Geh, Spodzl, lass mich's wissen, sei so gut. Bin so alloa, des bringt mich um. Ich muss zugeben, ich glaub noch dran. Wenn du nit da bist, dann flipp ich aus. So kann's nit bleiben. Spodzl, schau noch mal vorbei. Oh, Spodzl, Spodzl, ich schnauf doch nur wegen dir. Hab's Gefühl, dass ich gleich blind werd. Du süßes Spodzl, du kannst alles haben von mir. Des is fei wirklich gschert, hey, zeig doch, was hab ich denn falsch gemacht? Geh, Spodzl, lass mich's wissen, sei so gut. Bin so alloa, des bringt mich um. Ich muss zugeben, ich glaub noch dran. Wenn du nit da bist, dann flipp ich aus. So kann's nit bleiben. Spodzl, schau noch mal vorbei. Oh, ich muss zugeben, ohne di zum Leben, des halt ich nit aus. Hör doch zu, ich glaub noch dran, dass du wieder kimmst. So kann's doch nit bleiben. Spodzl, schau noch mal vorbei. Oh, Spodzl. Mei Spodzl, bin so alloa, des bringt mich um. Ich muss zugeben, ich glaub noch dran. Wenn du nit da bist, dann flipp ich aus. So kann's nit bleiben. Spodzl, schau noch mal vorbei. Des war Hit Me Baby One More Time, Schlag mich Säugling noch einmal, von Britney Spears. Des is jetzt nit wirklich e Song, wo ich sag, der is tief in meinem Herzen verbandelt. Aber wie's halt so oft so is bei solche Lieder, die ma jetzt halt oft im Radio hört oder irgend so, ne, des halt so Songs sind, denen ma irgendwie nit auskommt, war des halt einfach e Song, als ich ein Heranwachsender war. Ich weiß nit genau, wann der rausgekommen is, aber ich glaub, 98, 99, so was da rumdum. Des heißt halt in meinem Fall, ich war da so um die 14 oder so. Da is der rausgekommen und dem bist nit ausgekommen, als er war rausgekommen. Und ich kann mich noch sehr gut erinnern, ziemlich genau zu der Zeit, vielleicht e Jahr später oder so was, war die Band Travis, die schottische Band Travis, die ich sehr, sehr gut find, hat irgendwo einen Auftritt gehabt bei irgendeinem großen Festival oder so was. Und da hat der Sänger von Travis, der Fran Healy, eine Akustikgitarrenversion von diesem Song gespielt. Jetzt nit so zupft wie jetzt halt mir, so, ich mach ja gern diese Folk-Versionen, diese Folk-Zupf-Versionen, sondern halt einfach mit der Akustikgitarre hingestellt und hat halt Hit Me Baby One More Time gesungen. Und das fand ich Wahnsinn. Das fanden wir alle Wahnsinn. Und ich hab den dann sofort auswendig gelernt und hab den dann immer wieder bei Partys oder sowas am Lagerfeuer irgendwann, wenn die Gitarre halt auspackt worden ist, dann gespielt. Und alle waren immer super happy und jeder hat mitgesungen, weil jeder diesen Song kennt hat. Und genau an das hab ich mich vor kurzem wieder erinnert und hab mir gedacht, mein Gott, den kennt mer einmal. Und zuerst hab ich mir gedacht, naja, der hat nicht viel Fleisch, da kannst nicht viel rausziehen aus dem Ganzen. Aber ich find, mei, der Text ist natürlich schon ein bissel, ich möcht jetzt nicht sagen Banane. Nein, Banane ist er nicht, aber es ist halt ein klassischer Liebesliedtext, ne? Irgendwie, er hat sie verlassen, sie will nochmal mit ihm. Es ist tatsächlich ein bissel schwierig zum Übersetzen gewesen, weil die Aussage wird nicht direkt getroffen, weil „Hit me baby one more time“ heißt erst einmal nix, aber es impliziert halt so quasi, sie möchte noch einmal, wie drück ich's aus, mit ihm den Beischlaf vollziehen. Und genau, das ist dann natürlich ein bissel schwierig umzusetzen. Ich hab mir gedacht, mit diesem „Schau nochmal vorbei“, man kann sich ja dann vorstellen, ne, was da rauskommt, wenn jetzt da nochmal der eine beim anderen vorbeischaut, dass vielleicht nicht die Briefmarkensammlung anschauen. Who knows? Auf jeden Fall hat's brutal viel Spaß gemacht, diesen Song zu übersetzen, sowohl als auch zu spielen. Und ich hoff, dass er euch auch so gefallen hat. Vielen Dank für die Aufmerksamkeit. Wie gesagt, immer herzlichen Dank an alle, die bis zum Schluss durchhalten. Und vielen Dank an alle, die mich unterstützen. Vielleicht wollt ihr auch mit unterstützen. Liken geht allebei, kommentieren geht auch allebei. Das hilft mir schon weiter. Kanal abonnieren eh. Und alle anderen Unterstützungsmöglichkeiten findet ihr entweder oben oder unten. Jetzt kommen meine monatlichen Unterstützer, meine Patreons. Danke dafür.